Schönen guten Tag, hallihallöchen. Pika, Pika. Chu. Pikachu? Enforcer. Servus, grüezi und hallo. Forsa! Ah, was hammer denn jetzt? Sommer? Winter? Na, Winter hammer gewiss net. Wir fahren im Sommer. Mit dem Opel Kadett. Kadett. Und ich hab's verpeilt, dass ich mir e Kultauto mach, deswegen fahr ich mit dem einfachen. Aber du hast koi so e scheine Lackierung net wie ich. Ah, hab ich net, ich weiß schon. Aber das hab ich bis, oh, leck mich doch alles am Arsch. Ja. Also vor der Aufnahme hab ich übrigens gesagt, ich hass die Saison jetzt schon. Also die Sommersaison. Aber jetzt versteh ich's. E D500er Auto, dann kommt e C600er Auto und als letztes kommt wenigstens noch e 900er Auto, aber naja. Es is jetzt net so, dass ich mich freu drüber, was mir da fahren. Oh Gott. Ah, übrigens zur Info noch an Zuschauer. Wir spielen seit derer Aufnahme jetzt auf der höchsten Schwierigkeitsstufe, die wo Forsa eigentlich zu bieten hat. Wirklich? Ja. Nicht? Ja, ja. Ja. Wir fahren auf unschlagbar, das stimmt. Und es ist eine Folge von lauter Neuerungen. Echt? Was hammer denn? Ah, ich hab jetzt Greenscreen. Schaut mal hinter mich und ihr seht nix. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Ich glaub, er is noch net perfekt, aber ganz perfekt will ich ihn net kriegen. Dafür is die Entfernung von Greenscreen zu weit und meine Kameraqualität net ausreichend genug. Aber ich glaub, es kommt auch so damit zurecht. Und tschüss. Ich glaub schon. Also ich sag mal so, ich hab e Jahr gebraucht, bis dass ich mein Greenscreen perfekt eingerichtet hab und ja, ich bin so semi-zufrieden, also es geht noch oba mehr, aber irgendwann muss man einfach aufgeben, weil's nimmer geht. Ich find den deinen aber schon hart an der Perfektion, wenn ich ehrlich bin. Ich bin halt auch ein kleiner Perfektionist. Das ist mein Problem. Dagegen is wahrscheinlich meiner grießler wie Sau, aber. Mein Gott. Dominieren wir schon wieder 500er Klasse? Wir dominieren die 500er Klasse, aber auf unschlagbar. Das darfst jetzt nicht vergessen. Das ergibt schon wieder keinen Sinn. Es geht nimmer mehr. Wir sind an der obersten Grenze. Wir wären einfach zu gut für das Spiel. Ach, das ist einfach. Sucht uns ein neues. Wahnsinn. Sponsorenverträge, wo seid ihr? Her damit, wir nehmen alles. Her damit, Forsa E-Sport. Wie können wir das selber bitte machen? Was denn? Suchen wir uns einen Sponsor und gründen wir Forsa E-Sport. Okay. Ja gut, also mir könnten an Schwierigkeit schon noch was zulegen, so is es net. Oh Gott, ich hab schon wieder so e ganze Bande da hinter mir. Ich hab schon wieder so e ganze Bande hinter mir. Ja. Was möchtest du an Schwierigkeit noch zulegen? Ja, die einzige Ding, was du noch zulegen kannst, halt, dass du gegen echte Gegner fährst. Ja, okay. Aber dann muss ich die echten Gegner zumindest kennen und wissen, hey, die fahren normal. Nicht irgendwelche random Online-Gegner, die wo sich denken, hey, da kommt e scharfe Kurve, ich brett einfach alle rein. Also wie? Du bist ja noch mehr oder weniger human. War's das jetzt? Ja. Gut. Hui! Oh. Ey, die Büffelherde da schon wieder hinter mir zum Halten, das ist der Abschuss. Hör auf hier! Leck mir am Arsch, geh raus hier! Oh, ich bin froh, wenn wir mit der Kadett fertig sind. Hand im Greenscreen, Hand außerhalb des Greenscreens. Hand im Greenscreen. Okay, nein, hör auf. Das gefällt mir. Er ist wie ein kleines Kind. Holst dem ein Gurtel hin, dann spielt er sich stundenlang damit. Oder er nimmt es mal und beißt und sagt dann, ich möchte auch eins. Mama, ich will noch eins. Mei. Meine Freundin schaut ja auch unsere Videos. Ja. Weißt du, was sie jetzt zu mir allen Ernstes gesagt hat? Bitte? Du, Schatz, wann rammst du den Quietschi wieder außer? Und ich so, Na! Der hat sich jetzt endgültig in Ruhestand verabschiedet. Jetzt ist Siesta. Aber bitte. Oh mei, oh, der Quietschi. Du Quietschi, ich Fauli. Du Quietschi, ich Fauli. Ah gut, stimmlich kann man das natürlich auch vereinbaren. Oh Gott. Oh. Wie meinst? Ja, ja. Ja, ich bin ja so eine Quietschi-Stimme manchmal. Also besonders Lachen ist ein wenig quietschi. Was, wirklich? Ich kann das nicht. Spinnt der? Der hat einen Schuss. Okay, jetzt können wir aber nicht so schnell viere. Das ist ein bisschen. Hallo, punktetechnisch klammt. In der Hos. Na, kleine Offroad-Einlage. Oh nein, überhaupt nicht. Halt nix, tut einem nix. Weißt du, was das Schlimme ist? Ha? Es ist eigentlich ein Dirt-Rennen. Ernsthaft? Ja. Ja, für ein Dirt hab ich aber nicht viel mitgekriegt. Da ist Dirt. Das ist für mich Kies und kein Dirt. Ja gut, Dirt heißt doch Kies, oder? Ja, schon. Nein, oder heißt Dirt Erde? Bin nicht so gut der English Talker. Oh nein, nicht die Schu. Nein, nein. Springt man da? Ja. Die Erinnerungen kommen. Oh. Also umso öfter, wo's mer die Stell fahren, umso besser. Umso schöner wird's. Ja, was auch gerade gedacht. Umso langsamer wir durch die Kurven durchfahren müssen, umso schöner wird's. Stimmt, ich glaub, wir haben immer langsamer durch. Das erste Mal mit dem Hoonigan 900 irgendwas. Ah, das war. Dann, mein ich, waren's so 700, 800 und jetzt mit 500er, also. Ja, vor allem gstaubt so. Ui. Was ist denn da los? Mein Auto ist ganz schmutzig. Ich glaub, ich muss mal in die Waschanlage. Hoi, hoi, hoi. Der Cold Cookie ist neben mir. Hat der kalte Kekse? Ah, Gold. Ah, Gold Cookie. Ups. Ah, bergauf schnupf ich's alle. Da nemm ich's alle mit. Da schaut's. Alter, ja, schon ein bisschen ein Talent da unter dem Motorhaube. Was auch immer da los ist. Hey, mein Auto schaut noch aus wie neu. Ah, jetzt passt's auf, jetzt schaut's wieder so aus wie beim Entspannten, aber weit gefehlt. Wenn's jetzt dann in Schnelligkeit übergeht, dann wird's lustig. Ich befürchte jetzt einmal nicht. Was nicht? Also, wisst das jetzt? Wir haben's ja gestern schon ausprobiert. Wir haben ja gestern schon mal ein wenig gedaddelt auf. Was war's jetzt? Unbesiegbar? Nicht übernatürlich. Unschlagbar. Unbesiegbar. Unschlagbar. Übernatürlich. Und da war's ja meistens so, umso, da war's ja meistens dann so, umso schneller dass das Rennen war, umso schwieriger ist's geworden, weil wenn's da einen Fehler gemacht hast, war's halt vorbei. Ja, haben wir aber jetzt auch nicht wirklich versagt. Und wenn ich mir so umdreh, wo KI schon wieder fährt. Schau dir mal deinen Vorsprung an. Also wenn ich's nicht besser wisse, tät ich sagen, ich hab an der Einstellung nichts geändert. Es schaut jetzt ein wenig unvorteilhaft für uns aus, ja. Aber ich wüsst jetzt auch nicht, wie ich das beweisen kann. Gib mal schnell das Menü ein, Manuel. Warte mal, runter jetzt weiter, wenn ich ins Menü geh. Ja. Ah, nein, schon, jetzt ist gut. Ja, ich war schon im Menü. Bei dir umschalten bringt's ja nix. Ich glaub nicht. Na, weil du bist ja bei mir dabei. Okay, hast recht. Hat er recht, mein Junge. Aber naja, unschlagbar ist halt einfach unschlagbar. Wir sind mal unschlagbar. Wart, nochmal Props an den, der wo wirklich dei Design von deinem Auto gemacht hat. Ja. Das ist echt schön gemacht. Das hat er wirklich toll gemacht. Das war ein Haufen Arbeit, leck mich am Arsch. Yep. Uiui. Der wollte der Allerbeste sein. Schnapp sie dir alle! So. Ich hab's übrigens noch nie geschafft, den Pokédex vollständig zu füllen. Obwohl das immer mein Hauptziel im Pokémon war. Immer. Ich glaub, ich war schon ein paar Mal recht knapp dran, aber komplett glaub ich auch noch nicht. Nein. Na, weil vorher hab ich wieder nei angefangen. Ich weiß net warum, aber zwischen vorher und Füllen des Pokédex liegen halt einmal 5 Jahr bei dir. Ja. Ah, vorbeigeschmuggelt. Hä? Hä? Vorbeigeschmuggelt. Hol dir dein Dreiradler. Ja, war halt nix für die. Na. Eh net, oder? Na. Hallo. Manuel, wir müssen da mit. Manuel! Ich schau, du net. Saftsack. Hat er den Reifen verloren? Na. Der Dreiradler? Ja. Na. Auf alle Fälle hat er irgendein Teil verloren. So, jetzt aber. Jetzt geht's aber los hier. Zieh an! Zieh an! Zieh durch! Ich find's schad, dass es keinen Windschatten net gibt. Das tät das Ganze nochmal ein bissel aufpeppen. Du meinst so wie in Formel 1, du fährst dicht hinter ihm und auf einmal, oder wie bei Mario Kart, wo du dann so einen richtigen Boost kriegst. Ja, net so übertrieben, sondern nur leicht spürbar. Einen leichten Boost. Also im Handling is der echt gar net einmal so schlecht. Na, er kippt halt so halbwegs, wo man dann so denkt. Ja, mein Gott, das gehört ja so. Oh, mein Einfluss weltweit steigt. Blablabla. Na super, jetzt haben sie blockiert. Ja, aber ich grad gedacht, du schäberst dem schon wieder voll ein. Na, da kann ich nix dafür, die haben mich blockiert. Ich fahr grad ein ultimatives, sauberes Rennen. Ultimatives, sauberes Rennen. Ja. Alter, wir haben erst die Hälfte geschafft und ich bin schon wieder in Führung. Will ich nicht. Ich guck da noch ein wenig umeinander. Ach Gott, hinter mir geht's schon wieder zu. Sag mal, kann das sein, dass Sommermeisterschaft immer so scheiße is? Du meinst so lasch? Ja, schon irgendwie. Ja, weil wahrscheinlich die einzige Jahreszeit is, wo du die alten Barrikadenautos da fahren kannst. Ja, wahrscheinlich. Im Winter kannst du die net fahren, die kriechen da hin mit 5. Ja, das is ja das. Hauptsache Schädel nimmt er noch mit. Die früher überhaupt Winterreifen gehabt? Weiß ich net. Früher hab ich noch net gelebt. Oder hat's da Allwetterreifen gegeben? Kann ich mir auch gut vorstellen. Früher sind sie noch mit dem Moped in den Winter gefahren. Das war doch das. Wo bist denn du eigentlich? Ah, da hinten. Bin in die Kurve nochmal gekommen. Ja, ich hab's gesehen. Ah, Sprint, Sprint-Etage. Ja, aber wirklich. Auf der geraden kannst du fahren, das ist der Hammer. Na ja, es geht. Jo. Ah, der vor uns, der ist ein wenig langsam auf der Geraden, du hast recht. Aber der hinter mir nicht so. Opel Cordato. Ah ja, stimmt, wir haben mal dort Rennen. Irgendwie ist das Dirt-Rennen 70 Prozent Straße, 30 Prozent Kies. Das gehört so. Das gehört so. Ich bin aber mehr so der Typ, der wo da so voll die ganze Zeit im Schotter fahren kann. Das ist voll mein Wetter. Und ich freu mich aber wieder, wenn ich wieder auf die Straße komme. Nein, ich mag das Driften und das schnell um Kurven rumfahren und. Ja, gut. Ja, also, zum Vermerken, bitte. Okay, ich pack da umeinander. Vielleicht krieg ich den noch. Vielleicht krieg ich den noch. Vielleicht krieg ich den noch. Fast. Schade. Ja, du Sackkind. Ja, mein Gott, das kann passieren. Schei. Ich wär ein Dritter. Ich möchte nur sagen, ich wär ein Dritter. 3:0 gewonnen. Aber stimmt, stimmt, 3:0. Easy. Na ja, dann. Immerhin haben wir jetzt die langsamen Autos schon mal weg. Jetzt kommen dann 600er Autos. Die haben um 10 km/h schneller. Vielleicht. Ah, ich freu mich wie ein Kleiner. Oh, vielleicht aber auch nicht. Corolla. Aber ich freu mich wie ein kleines Kind. Das Ganze gibt's in 2 Tagen zum Sehen. Ja, damit bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen. Einschalten, abonnieren, liken. Nicht vergessen. Genau. Einschalten, abonnieren, liken. Das ist ganz wichtig, nicht vergessen. Und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Also, Tschüssikowski. Arrivederci und ciao und der letzte Wheelspin wird Honda Sir. Okay, tschüss.